Hallo, grüß euch und willkommen zu einer neuen Folge Brack mit Havis. Wie ihr seht, wir haben da noch keinen Computer, nix da stehen. Das liegt daran, dass wir jetzt schon beschissene, ich weiß nicht, gefühlte 5 Stunden in der ÖBB hucken, weil da nix weitergeht. Wir kommen nicht heim zu unseren Geräten. Wurscht. Was ich damit sagen will, ich glaub, wir brauchen unseren Bundeskanzler einfach wieder zurück bei der ÖBB, weil seitdem der weg ist, das ist ein Chaos da, oder? Ja. Aber irgendwann kommen wir heute sicher noch an, dann schweißen wir uns gescheit ein und dann sind wir für euch da. Bis später. Dem ist nichts hinzuzufügen. Egal. Richtig. So, dann. Wir haben schon die Vorschau gehabt in der ÖBB, aber jetzt geht's so richtig los. Jetzt haben wir sich dazwischen auch schon angeschaut, in Hofer und in Van der Bellen. In Kern haben wir kurz erwähnt. Und wir wollten sie dabei nur dreimal umbringen? Na ja, weiß man nicht. Aber jetzt gehen wir wirklich ans Umbringen, jetzt gehen wir wieder zu unserer Sims 2 zurück. Ja, jetzt bringen wir's um. Ja, was heißt, wir bringen's um? Mach nichts Unüberlegtes, gell? Okay. So. Heute spielt der Grey Goose. Der gibt es so richtig Vollgas. Wir haben schon die Teenager-Tochter da vor uns hucken. Mal gescheit nackert, wie's gehört in dem Haushalt. So. Ich schalte ein bisschen leiser noch. Also, ich hab vorhin geschaut, sie will Party machen. Ja, sie will Party schmeißen. Und ich würde sagen, wir machen eine Party. Jetzt ist schon Licht. Achso, nur das schön, das schon eine Party. Laden Nachbarn ein, dann kommt Olga. Und dann geben wir's aber richtig. Ja, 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 nehmen wir ihn. Ask to get naked, ask to get naked, bitte mach das. Wo, wie? Klick nach. Ask to get naked. Geht schon, komm. Komm schon, zieh dich aus. Mann. Was ist denn leicht? Er bleibt jetzt da, ich hab ihn begrüßt. Ja, gibt es nur die Zeitung. Er soll nackert werden. Nein, den freut's nicht. Ja, red mit dem, red mit dem, red mit dem. Oh, Milos. Scheiße. Wie heißt der? Plaudern. Dirk heißt der. Ja, Alter, wenn du gleich willst, dass er sich auszieht, ich mein. Ja, gut, aber wenn sie schon nackert ist. Nein. Wenn schon nackert die Tür aufmacht. Also, wenn ich der Bursch war, ich hätt mich schon ausgezogen. Ist Mutti schon in der Hocken? Ja, das ist in der Hocken. Ja. Aber nicht gleich wieder ask to get naked. Nein, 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 nicht ausziehen. Doch, doch, Alter. Ja, aber vorher ein bisschen reden dazwischen. Weißt du, man muss ein bisschen die Gesprächsbasis aufbauen, so schnell geht das auch nicht. Naja. Erst Hänschen, hast du noch mehr einen Wiener am Start? Merci. Wie alt ist denn der? Kann man das irgendwie nachschauen? Der ist auf jeden Fall auch Teenager, glaub ich. Ich glaub, der finanziert sich auch sein Studium. Ach so. Ich find's lustig, dass sie einfach die ganze Zeit. Ja, sie ist einfach nackert. Ja, und dem ist scheißegal, da ist eh klar. Schauen wir, wie's dem Buam geht. Der und? Also wenn ich bei der Post hackeln darf und mir da alle nackert mit mir zu reden anfangen, na. 1 plus bekommen. Sauber. Das steht außer, das geht. Nein, der ist eh ein wenig gescheiter. Von jemandem rum. Jetzt hat sie sich angezogen. Jetzt hat sie sich angezogen. Ach so, weil sie in die Schule gehen muss. Ja, Prioritäten setzen, ne? Warte, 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 jetzt nehmen wir her. Ja, der Bub muss auch in die Schule, was willst du denn? Der kann nicht alleine daheim bleiben. Ja, aber jetzt navigier ein bisschen durch, du bist da so am Starren. Mit dem Das geht eh so auch, oder? Ja. Ja, aber es geht ja mit WASD. Ja, schau, jetzt, der Dirk ist jetzt dahin. Jetzt ist leer. Jetzt ist gar keiner da. Jetzt ist keiner da. Ja, das überbringt man schon. Jetzt trinken wir uns da mal an, während die alle da hocken oder Schule sind. Ich mein, das Haus ist ja schon mal grenzgenial, das ist sowas von assi. Ey, wir machen dann eine Party. Ah, da kommt wer von der Arbeit heim. Was? Die kommt doch jetzt noch nicht von der Arbeit. Sicher? Doch! Da ist der Jackie! Ist das derselbe? Jackie, nein, begrüßen! Nein, das ist nicht. Ich glaub auch nicht, dass das der Wolf ist. Dominik hat heute 126 Dollar verdient. Na, gratuliere dazu. Cashflow! Oh, da kommt er! Der Rechnungslieferant! Ja, die Flirt mag ich auch. Ask to get naked, ne? Alle begrüßen. Aber du musst den Hund weg tun. Ja, cancel den Hund weg. Jawohl. Ja, da kommt der Nächste. Kommt nur nicht, die begrüßen. Alter, red mit ihm. Ich hab eh gesagt, alle begrüßen. Ja, und jetzt red mit ihm. Red mit ihm, ein bisschen plaudern. So was der über die Gott und die Welt. Ja, aber schau, wie sie im Arsch ist, Alter. Plaudern, ja, komm. Spaß hat's keinen, Energie hat's keine, ja, irgendwann pisst er sich an. Und jede. Und was? Hey, Alter, der Hund legt uns den Cash. Ja, ja, ich werd wieder nicht kommen. Ja, warum kommst du nicht zu mir? Ja, ich tu mir jetzt. Der Hund legt uns vergesst Cash. Soll ich flirten probieren? Oder ist der noch zu früh? Nein, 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 nein. Hey, Dominik, die scheißt eh nix. Check mal einmal an, den Burschen. Zeig deine sexy Skills. Oh, da kommt der Schwarze. Das geht gar nicht. Ja! Was macht denn der? Wie Klischee ist das Spiel, Alter. Die Schwarzen kommen vorbei und drehen uns die Mülltonne um. Und der Hund rennt davon. Da, schau, jetzt hat's ein Minus gekriegt. Das ist eh klar, Alter, wenn die uns die Mülltonne umschmeißt. Alter, den Hund, den müssen wir uns anlachen, der taugt mir. Der gefällt mir auch, ja, der Jackie. Ja, der gefällt mir eigentlich mehr wie der Lieb haben! Ein Leckerchen geben! Ja, machen wir das! Was ist mit dir eigentlich? Warum ist das im Arsch? So, wir müssen hier mal ein bisschen, Erst, jetzt hätte man geglaubt, dass wir den bekehren können oder bezirzen, dass er uns kein Recht gibt. Der schiebt uns trotzdem rein. Nein. Der steigt sogar über den Mist drüber. Was ist jetzt? Schau, der Jackie mag uns. Ja, du Ja, aber du musst mir dann einmal was Gutes tun. Schau mal an, wie im Arsch die ist. Ich mein, hallo? Ja, aber wir müssen. Überall Scheiße. Ja, das sind irgendwelche Viecher. Können wir die irgendwie besprühen oder so? Nein, lass das. Na sicher, Alter, kannst du nicht besprühen. Aber Alter, wir müssen mit dem Hund spielen. Der Hund ist viel wichtiger als die Dreckskäfer. Ja, aber die Viecher, komm, das kannst du nicht bringen. Ja, aber, Alter, scheiß doch drauf. Schau, jetzt schleicht sich der Hund. Ja, scheiße. Ja, der kommt eh wieder. Aber die soll jetzt einmal. Nein, die tut die. Ja, aber Umgebung, was heißt Umgebung? Das ist einfach schiach. Ja, es ist schiach. Ja, das Schiach ist am Garten. Gut, das ist okay. Aber Hygiene, das soll sie mal duschen gehen. Ja, gehen wir mal duschen. Gehen wir mal duschen. Ist jetzt der Hund weg? Dann Komfort. Wann Komfort? Wie kannst du den Komfort ändern? Schlafen muss. Na, Energie und Komfort. Ist der Hund auch schon weg? Hast du Komfort geschlafen? Ja. Okay. Ja, okay. Ey, Umgebung, Alter. Schau dir den Booster an, Alter. Ja, weil's drinnen ist. Ja, das draußen schaut eh aus wie. Da ist so nur schier. Nein, nein, das ist bei den Sims immer schon so gewesen, dass wenn du rausgehst aus dem Haus, dass Umgebung voll fällt. Ja gut, schau dir unser Auto an, ich mein, da darf ich mich auch ansperren. Wir haben einen Baum, irgendein hinniges Klettergerüst oder so, ja, und ein richtig beschissenes Auto. Da steht wahrscheinlich, da steht ja schon was. Ja, das Essen. Abspülen. Damit spült nichts ab, das macht der Bub dann. Das macht der Bub. Da liegt auch schon der Dreck. Das haben wir extra hingesetzt. Was ist das? Ja, irgendein Ranz. Den haben wir extra hingesetzt, damit es da ein bisschen reinig ist. So, die muss einmal schlafen. Ja, also lass mal Spaß. Lass mal ein bisschen. Ja, das ist wieder meine Katze da. Nicht erschießen, Alter. Hatzen. So weit sind wir noch nicht zum Erschießen. Wir haben gemütlich eine Katze noch. Sie zieht sich nicht an. Ist ja wurscht. Ist eh allein heim. Was, sind keine Chicks mehr da, oder was? Nicht? The fuck? Achso, warte mal, ich glaub, die Chicks sind zur Wand draht. Komm, jetzt stell dich nicht so deppert an, das schaffst schon. Nein, nicht schlafen da, geh scheißen. Jetzt hat's einmal, ja, nicht, zuerst wieder meine Katze. Dann. Zuerst wieder nicht, nein, eigentlich kommt die schon an, ja. So geht's uns auch jedes Mal. Ja, nach dem Fortgehen. Na, eine geht schon noch, ne? So ist hart zu sein, ne? Gescheit im Schlafzimmer, so wie es sich gehört, ne? Damit das Bett gar nicht durchfällt wie Sau. Ja, richtig. Der Hund hat einen Arsch, das ist mir eigentlich auch nicht mehr wurscht. Ja, und ein Gesicht vor allem. Ah, Tochter! So, jetzt darf man mal Hand, jetzt lass mal sorgen gehen. Nein, nix, jetzt waschst du mal. Der muss mal gescheit scheißen. So viel Harndrang wie die hat, die muss scheißen. Wieso hast du die anspielen lassen? Für das haben wir Nein, weil's die Mutter nicht macht, ne? Was ist denn Was tut sie? Ja. Müll rausgetragen. Ja, aber das ist. Ja, der, das ist im Arsch. Die hat doch nur eine geraucht, oder? Jawohl, so wollen wir's haben in dem Haushalt. Jetzt gehen wir da aufs Klo. Geilst. Was tut sie? Sie hat's zuerst Nein, sie hat's wieder aufgestellt, schau. Was ist das? Das ist so geil. Da aufräumen. Das haben wir zuerst schon nicht gecheckt. Das letzte Mal, was das ist. Was ist denn jetzt mit ihr? Sie redt wegen die Käfer, glaub ich. Die muss jetzt einmal, jetzt lass einmal schlafen. Schau dir das an. Komfort. Komfort und Umgebung, na und? Ja, aber Komfort. Die hat nicht geraucht. Also, was fehlt denn eigentlich neben der Mülltonne so? Ja, irgendwas, Alter. Ja, der Müll. Ein gescheiter Ranz. Alles nackert machen, so wie es sich gehört. Erst kannst du ihr nicht einstellen, dass sie sich nicht dauernd ausziehen soll. Ich mein, mir ist ja wurscht, aber. Ich glaub, wir haben irgendwie, ja, das kannst du irgendwie machen. Schlafen nackt, nein, war schon nackt. Nein, wir haben als Schlafanzug, haben wir, glaub ich, auch, dass es nackert ist. Ach so. Das ist nämlich, glaub ich, das Problem. Erst die scheiß Tochter, was werkt denn die die ganze Zeit mit den Käfern? Die sind ja mal Ja, Spaß, die soll ja mal ein bisschen Spaß haben. Ja, aber Post holen bringt eh Spaß. Die hat keinen Spaß. Wir müssen ja Party organisieren. Das ist eh Spaß. Hallo. Servus. Jetzt. Da, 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 reiß ihn auf, reiß ihn auf. Ja, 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 ja. Ja! Reiß ihn auf. Nein, du hast dich verklickt, du! Du bist so hinten! Du hast das Ja, Alter! Ja, weg ist er! Du hast das versaut. Ja, Alter, das ist voll unpräzise und das ruckelt die ganze Zeit. Das war dei Traum, Mann, ich sag's dir. Ja, scheiße. Jetzt lass uns mal ein bissel Fernsehen und hast ein bissel Spaß. Ja, ich find auch, das wird einmal. Wir sind zurück. Weiter geht's mit den Sims 2. Was machst denn du eigentlich da schon wieder? Ich geh in die Game with the Vitamins. You know what to do with the big fat butt. So, ich hab keinen Spaß. Ja, Fernsehen. Haben wir schon besprochen. Ah, haben wir schon. Fernsehen, Fernsehen. Der Bub ist noch immer in der Schule. Ja, Teenager haben länger, kürzer Schule, sehr klar. Die Stangl Chemie, die Stangl Turnen. Turnen, auf jeden Fall Turnen. Turnen hab ich immer schon gestangelt. Immer, wer stangelt nicht Turnen? Egal, was du da schaust, das ist jetzt fad. Ja? Dann schalt mal um da. Umschalten. Wo steht Dance TV? Wo haben wir Dance TV? Dance TV, ja. Na! Der Kevin hat einen Schulfreund mitgebracht! Der hat einen Freund gefunden! Jawohl! Was? Wie findet denn der einen Freund? Mit so einer Mütze hätte ich auch einen Freund gefunden. Wo ist der Schulfreund? Ja, den hat er sich eingebildet wahrscheinlich. Nein, das ist unser guter Freund. Na, wo ist denn der vielleicht wirklich? Da ist er! Ach so! Ja, der ist ja genauso angeschüttet, der steht am Straßenrand. Was ist mit dem? Wie heißt denn der? Da gibt's voll viele Optionen. Ja, spielen wir mal gescheit mit dem. Räuber und Gendarm. Bonnie und Clyde. Warum regen sich eigentlich alle über den scheiß Käfer auf? Jetzt lasst mal die Käfer in Ruhe. Ja, vielleicht so. Hä? Hast du gerade einen Wunsch erfüllt? Oder Geld geben oder so. Der Hund rennt einfach nur durch die Käschen. Weißt du was? Lass Teenager-Tochter ausziehen und mitspielen. Die zieht sich jetzt aus. Die ist voll fett. Nicht für die kleinen Kinder. Die ist voll fett, die zieht sich aus und spielt mit. Die ist in der Schule angesoffen. Die hat gestangelt und hat sich angesoffen und spielt mit. Ich find's geil, dass die Mutter die ganze Zeit schlaft. Wie zieht man sich überhaupt aus? Das ist ja auch schon der Mann. Auf sich selbst. Ja, ist faulenzen, ja, ja. Ja, lass die, hat überhaupt keinen Spaß und keine Energie, jetzt lass die mal spielen. Spaß. Drück mal auf sich selbst, die kann sich sicher ausziehen. Was ist da gestanden? Get naked. Na, da geht schon. Ja, jetzt lass mitspielen. Das taugt seinem Schulfreund. Das war Schere, Stein, Papier, Knockout. Da ist wer, da ist wer. Da ist wer. Wer ist das? Ist das die Olga? Nein. Ja, begrüßen. Ask to get naked. Ask to get naked. Die ganzen Schwarzen, was vorbeigingen, die fragen jetzt, ob sie sich ausziehen. Die gehen schon mal nackert aus, ne? Jetzt, Mutter raucht jetzt mal eine. Komm jetzt. Die Hund hat gequastelt, das ist mir nicht mehr wurscht. Antrag, jetzt wird mal zuerst eine Katze, dann wird mal aufs Klo gegangen. Wann rufen wir eigentlich wieder unsere Ladies-Gruppe an? Ja, eigentlich wollten wir Party für die Tochter machen. Was, geht die jetzt einfach da in unsere Bude rein? Ja, wir haben sie eingeladen. Warum hast du sie eingeladen? Und schau, weil ich ein freundlicher Mensch bin. Die zwei Autistenbuben, die haben schon ein bisschen komisch angeschaut. Die Mutter einfach schon wieder nackert im Zimmer steht da. Das ist ziemlich lässig. Ja, die juckt grad wieder voll durch. So, jetzt, wo ist das Telefon überhaupt? Da, da an der Wand, da an der Wand. Was hat die für einen riesen Glucker da grad in der Party, ja. Mehrtägige Party. Mehrtägige Party. Auf jeden Fall. Was für Party? Mehrtägige Party. Ja, es ist nämlich eh Dienstag, da wird jetzt mal drei Tage durchgeballert. Wie kann man sich nur so hart gönnen? Aber so richtig schwarz. Ja, wen laden wir da jetzt ein? Alle, alle. Auf jeden Fall. Ja, das sind ja gar nicht viele. Das sind der Postler war schon dabei, den hab ich gesehen, der Dirk Blümel. Warum kannst du die Tamara Falter nicht einladen? Weil es sie selber ist. Du kannst nur zwei Gäste einladen. Ja, dann nehmen wir den Postler, das ist der Dirk Blümel. Wer ist der Ben überhaupt? Keine Ahnung, wer der Ben ist. Ah, der Hund! Ja! Nein, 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 nein. Nee, den Hund nehmen wir nicht. Ja, sicher. Nein. Mehrtägige Hundparty, oder? Das ist der Postler. Ja. Warum ist die Olga eigentlich nicht dabei? Die hätte ich gern dabei. Ja, die kennt's nicht, oder? Ja, sie nicht, aber die Mutter kennt's. Ja, aber die Mutter, die ladet die Olga nicht ein. Ja, weißt du, Martin Ruben, der ladet ihn ein. Ja, ist auch irgend so ein Spaß. Passt. Aber mehrtägig, auf jeden Fall. Ja, mehrtägig. Wer macht eine mehrtägige Party? Jawohl, alle Gäste sind geladen, hol die Getränke. Wenn du Gäste einlädst, heißt das noch lange nicht, dass sie deine Einladung annehmen. Du musst sorgen für ein bisschen Musik. Ja, wir brauchen Musikanlage. Hey, wir haben eh noch Kohle. Komm, wir kaufen uns eine Stereoanlage. Kaufen uns eine fette Stereoanlage. Okay, okay. Elektro? Ja. Ja, da, wo die Boxen sind, ne? So ein Radio! Das ist jetzt WG-Party, 17. Bezirk. Stell's in Kugel oder so. Da. Ihr seid so scheiße, Alter, so macht man doch keine Party. Ja, jetzt geht's, ja! Passt, wir haben ein Radio. Jetzt lass mal Radio einschalten. Einschalten. So. Wir brauchen Getränke, hat's geheißen. Ja, müssen wir die auch kaufen. Ja, irgendwie sicher. Schau, da kommen schon unsere Gäste. Ja, wir haben Kühlschrank selbst drin. Der Gstöre, und wo ist der Hund? Der Hund geht eh schon ab, Alter. Umarmen. Ja, geh schon gescheit umarmen. Oh, ist das lieb. Nur der schlaft einfach. Such mal ein bisschen zu dem Scheiß. Der Hund gleich mal zum Kühlschrank eingestarrt. Wollt ihr Bier? Der Hund geht so an. Aber was macht der jetzt was zum Essen, oder? Der hat jetzt Chips geholt. Oh, ist das lieb. Ich find's so geil, dass sie einfach die ganze Zeit da steht und nichts macht. Sie steht einfach nur da und schaut blöd. Es ist Zeit für eine Party. Partyergebnis: schnarchlangweilig. Ja, dann graben wir gescheit die Haare an, ne? Warum ist die Party langweilig? Ja, wenn wir nichts zum Saufen haben. Weil sie sich nicht ausgezogen hat, ne? Jetzt flirt die einmal mit jetzt, nein, warte, sie soll sich umgarnen, umgarnen. Sie soll sich mal gescheit anballern. Die Hund gibt es eh schon, das weißt du. Kannst du nicht einfach sagen, jetzt irgendwas saufen? Zu ihr. Nein, ich will nicht. Scheiße, so, okay. Ja, dann trinken. Trinken. Saft. Ja, trink einen Saft, ist ja wurscht. Das ist wahrscheinlich, weil es nur Teenager ist, oder? Wahrscheinlich. Oder kannst du generell in Zirms keinen Alkohol? Ja, die Party ist so wild, da sitzt eine Nackte da. Die ist echt. Alter, wie geil wär's, wenn die Mutter mit einem von den Teenager im Bett landet am Schluss. Komm, grab gescheit an mit der Mutter. Boah, die hat Titten, Alter, das ist ja nicht normal. Die soll den Buben gescheit angraben. Ganz normales Locker, wenn du da weißt. Und ein Arsch. Die hat echt einen massiven Bubi. Ja, schau, die vertragen sich schon besser. Ja, oh, hey, weiter geht's, weiter geht's, weiter geht's. Wertschätzen, wertschätzen. Wir haben wieder zwei Leute eingeladen. Wertschätzen. Was ist mit dem anderen? Gescheit bewundern. Was? Was ist mit dem anderen? Wir haben zwei Leute eingeladen. Ja, der ist irgendwo am Arsch. Wow, du hast das verkackt. Ah, der freut sich nicht. Ja, keine gescheiten Quasteln. Dann scheichen wir weg. Nein, nein, nein. Ja, zusammen tanzen, zusammen tanzen. Ja, passt. Es taugt uns sicher nicht. Ich find's ja lustig, dass so ein kleines Radio so einen geilen Sound liefert. Mhm. Das hat der Olga schon nicht gedacht, das Tanzen. Das gibt's ja nicht. Ja, was ist mit dem? Warum ist das so ein totaler Reinfall? Ja, was verrennen die Partys ganz. Sie soll immer gleich mit Waffen holen, Alter. Ja, schieß mal. Alter, warte, die streiten sich eh gleich, Alter. Warum Schnuller? Jetzt schau mal, wo der andere ist. Der muss doch auch da sein. Wir haben zwei Leute eingeladen. Nein, nicht der Bub. Ja, die, was links davon stehen vielleicht, oder? Nein, wir haben zwei Haare eingeladen. Ja, fuck, das ist ja voller. Ich schau mal vor die Haustür. Oh, oh. Genau. Ich glaub, der ist draußen. Ich glaub, der ist einfach nicht gekommen. Ich glaub einfach, die da. Die haben jetzt. Die haben den Kühlschrank gefahren. Die gönnen sich auch, wenn's daheim war. The fuck? Oh, jetzt. Ja, fuck, das ist voll einfach. Das ist die beste Party, Alter. Schau das an. Ja, da, wenn die Leute schon nackert sind, dann kann's keiner mehr rein. Da sauft sich Vollgas einen rein auf der Couch. Wer ist denn der rein? Weiß nicht, die waren einmal da. Ach so. Und der Cousin hat eingeladen. Gefällt dir, was du siehst? Ja! Ja, voll. Aber da muss er sich ja den Arsch zudrehen. Sie will mit ihren Trudeln spielen, warum zieht er sie denn so? Aber unterhalten. Geht's jetzt einfach, oder? Schau mal, was die macht. Schau mal, was die macht. Die geht. Die hat schnurrt sich einfach mit dem Drangel. Die hat so Nasen weg. Der hat bei Müller, das ist gut. Die taugt mir. Das ist nicht so wie die zuerstige, die schwarze, die was im Mistkübel vorbeigehen. Hey, wir sind eine Stufe aufgestiegen. Schnarchlangweilig sind wir jetzt wieder. Na ja, gut. Unterhalten. Ja, sehr gut. Ein Nackertenwitz, komm, der kommt. Ja, aber was mag er da? Spiel einen Streich. Nein, da ist er angepisst. Da kannst du voll angepisst. Vielleicht taugt er mir. Gescheiter Quastelwitz. Ja, sie macht einen Witz über Atombomben. Das finde ich super. Das ist Angie. Schau, wie's dem taugt. Das taugt dem gar net. Ah, doch. Dieser Martin. Reden wir nochmal. Abhängen. Ja, ja, das schön anhängen. Net aufs Klo gehen, das brauchen wir net. Das machen wir nachher. Das wird gescheit abgehangen. Schau, wie cool das ist. Aber wir haben nimmer lang Zeit, gell? Der kleine Teenager-Bursch hat einfach sicher die ganze Zeit durchgeprasselt. Durchgehend. Hä? Der Bub liegt ins Bett. Aber da schießt sie gleich. Wirklich, geht der Bub weg von der Waffe, Junge. Und sie liegt schon da. Sind jetzt gerne um meine Hatze aus, oder was? Kann der kleine Bub eine hatzen? Nein, keine Ahnung. Keine Ahnung. Warum kann die Tochter eine hatzen? Keine Ahnung. Alter, die Alte. Wirklich kann die Tochter eine hatzen? Ja, ich glaub schon. Ja? Reden wir über die Natur, das taugt ihm sicher. Der hat so viel. Ja, der ist eh ein bisschen Natur. Der hat die ganze Zeit die Käfer gefangen, das taugt ihm fix. Gescheit einspachtelt. Gescheit einspachtelt. Voll einspachtelt. Warum ist die Party nackt? Weil langweilig ist. Ja, weil er einspachteln will und eh nix. So ab, schau dir das an, Alter. Die Mucke pumpt, das Bier fließt in Strömen. Warte mal, hey, wir haben irgendwo, Einer ist schon knockert. Wir haben irgendwo einen Biertender, das weiß ich noch. Ein Scheiß. Irgendwo. Alter, wo wir, Alter. Mal den jetzt finden. Hoffentlich. Nein, das ist er nicht. Und den zweiten Kühlschrank rein. Was ist denn das? Ja, das ist er schon. Bierkeg. Bierkeg. Alter. Gescheiter Bierkeg. Ja, gescheiter Freiluftsaufen. Warum fährt Haustier, Alter? Freiluftsaufen, Alter. So, geht schon, so geben wir uns das. Der Bub, Alter! Drink too much! Alter! Drink too much! Was jetzt im Kampf? Das ist eh klar! Dann sauft sie auch! Ja, wir haben gescheit eingeschweißt. Dann schweißt sie auch. Ich find die Mucke gut auf der Party. Das schmeckt dem eh nicht, oder? Halt die Gosch, der hat Bist du deppert! Spaß, Komfort, der ist ja voll. Der verreckt uns jetzt, der schon noch. Scheiße, was? Selbst verreckt! Ah, ja, jetzt auf, jetzt auf, ja! Jetzt speibt. Der Hund speibt! Nein, wir müssen ihn irgendwie aufpäppeln. Nein, der Hund wär klar, wer speibt, ne? Ey, die Tochter soll mal was saufen. Da geht schon wieder. Das ist die Tochter. Alter, da ist grad so eine Kinderkrieg-Melodie gekommen, wer ist denn da schwanger geworden? Get real blessed. Am Schlafen. Ja, der Hund hat sich ja voll weggeballert, Alter. Der hat ein Bier getrunken. Der hat sich hart gegönnt. Der Hund hat sich schwarz. Was hast du denn bei ihr? Was passiert jetzt? Echt, stimmt. Klasse Stimmung, schau. Ja, schau. Ja, weil jetzt, wenn sie die Kinder jetzt kommen, wenn sie die Kinder jetzt kommen, saufen, ja, das hebt die Stimmung. Sobald der arme Bier angezapft ist, dann geht's ab. Jetzt wartet Klaus und wir haben eine klasse. Glückwunsch, du hast eine tolle Party geschmissen. Deine Gäste haben sich hervorragend amüsiert. Party-Endergebnis, klasse Stimmung. Ja. Super! Stell mal ein Bierkeg auf und passt schon. Schau, sie ist sogar weiß. Ja, und der taugt das, Alter, das ist eine Alkoholikerin. Echt, der taugt das voll. Ey, die Mutter muss jetzt auch mal gönnen. Alter, die Mutter muss sich ihm gönnen, komm, hey. Geht das schon? Nein, wir haben ihn versoffen. Also, das hat nicht funktioniert. Das hat nicht gepasst. Ja, Witz, erzähl mal einen Witz. Kannst du den Buben ins Bett bringen, man kann nicht vor der Haustür schlafen. Er schlaft vollgas vor der Haustür. Was? Was? H2O refuse sub. Was? Sie schifft sich fast an. Ja, ey, kannst du jetzt den Buben ins Bett bringen, lass mich vor der Haustür schlafen? Ja, wir können nicht. Nein, lass mich vor der Haustür schlafen, Alter. Komm, wie geil wär das, wenn der Schulbus kommt und der schlaft. Nein, kann ich nicht. Ja, kann die Mutter den nicht reintragen? Ja, aber schau an, ich hab viel zu fette Quasseln, wie soll ich den reintragen? Nein, nein, lass das. Reset Cocktail? Was sind denn das für Optionen? Lass das, Junge, lass das. Die Hand dran, du? Jacqueline hat die Grippe, Dominik hat. Alle haben die Grippe! Jawohl, die ganze Familie ist krank! Der Hund, der scheiß kleine Knast hat die Grippe eingezogen, sag's dir. Ja, weil's zu viel gesoffen hat, ne? Der ist schlecht, ey. Jetzt haben alle die Grippe. Ey, die Hunde sind alle schwarz im Arsch. Aber das kann doch nicht sein, dass man sich vor einmal ansaufen so im Arsch ist. Kann man sich nur so hart gönnen. Machen wir einen kurzen Zwischenspeicher, weil wir mal. Ja, ich würde jetzt mal sagen, die gehen einmal alle ins Bett. Weil, schau mal, der Bub schlaft vor der Haustür weiter. Es ist schon, ja, den bringen wir ihn auf. Der Hund ist Der Hund ist Banane, oder? Also wenn der Gary bei uns duscht, dann geh ich nicht aufs Klo mit. Warum kannst du am Waschbecken Dreck holen? So, was ist mit der Mutter? Ja, fuck. Jawohl! Ja, passt schon. Komfort. Ja, der Bub, der ist so. Der Hund ist so Der ist komplett im Arsch. Der Hund ist so fertig. Der hat sich einfach angesoffen. So fühl ich mich auch immer noch gesoffen. Schau das an. Genau so. Hunger so halb da, Energie komplett im Arsch. Gleich im Bierfassl, voll angesoffen, voll wurscht. Hygiene ist auch mehr oder minder okay. Wer schlaft jetzt? Sie schlaft, ja. Okay, sie ist noch unter der Dusche. Jetzt muss die schon wieder aufs Klo. Ja, sie kennt ihn ja. Eng mit Kevin anfreunden. Ich kann morgen nicht ins Ski gehen. Da wird einmal gescheit gestangelt. Das soll wieder. Ja, gut, muss man wieder trocken, das ist wichtig, ne? Ah ja, voll. Ja, 2 Stunden hat's noch. Aber zuerst wird sich natürlich noch mal Glühwein reingeschossen in die Binsen. Ja, das war schon mal geil, ne? Was tust du mit dem Radio? Ausschalten. Ach so, hast du den rein? Sehr gemütlich. Ja, die Dusche schaut schon gescheit ranzig aus. Ja, die putzt der Bub morgen. Wir brauchen den Rest. Ja, Alter, wenn er so Restfetten ausgeklopft hat. Das taugt ja aber nicht, du. Der ist echt zu dabei gewesen heute. Der Hund ist so, schau dir den Kristall an, der ist Der Hund ist so schwarz, die Morsche. Fertig gerichtet. Nein, das ist krass. Hä? Das Auto da? Ja, mehr Stunde. Ja, die bringt uns in Trocken. Nicht Vögel beobachten! Entschuldigung. Jetzt lass mal frühstücken. Und dann. Nein, der muss in Trocken. Nein, jetzt wird einmal gefrühstückt. Und dann. Der Hund hat sich das fertig gerichtet. Ja, zum Computer, so wie sie auch machen. Hey, aber so, sag ich gleich mal, dass du dann in Trocken gehst. Sie geht eh schon. Sie geht eh schon. Achso, die ist schon unterwegs. Ist schon mal. Hat sie jetzt einfach das Frühstück hingestellt? Ja. Ja, Vollgas. Kann auch noch Bub essen. Man kann auch. Am Ende holt jetzt Grippe, ist eh schon wurscht, ne? Hey, der Bub ist schon wieder munter, gell? Ey, ist aus dem Koma erwacht. Der Hund ist schwarz, die Morsch. Ja, Hygiene, ja, lass ihn duschen. Der Hund ist voll im Arsch. Der Hund ist ja, ja, so schwarz. Na, okay. Hätt sich nicht so anschwatzen sollen. Mit seinen 11 Jahren. Der Hund ist so schwarz. Man sieht die auch noch, das ist aber schon leicht wieder. Gescheiten Harnwegsinfekt. Aber was mit Bub? Der Hund ist ganz schön lang. Der muss sicher wieder, der masturbiert sicher schon wieder. Ich weiß noch nicht einmal, wie das geht, Alter. Der Hund duscht nur mehr eine Runde. Der Hund, jetzt lass einmal mal. Alter, Tochter, was ist mit ihr? Sie muss schon wieder schimpfen. Ja, und die stellt Teller einfach. Der Hund, warum schimpft der eigentlich die ganze Zeit? Irgendwie wurscht. Gescheit einen Haufen gemacht. Und gescheit ausgeladen, nur dazu, du musst alles zusammenmischen. Ja, alles gut. Ey, wir müssen mal schauen, dass die Buben mal ein bisschen besser geht. Ja, da war Fernsehen. Ja, das muss auch. Schon wieder? Ah, ja. Alle wurschteln zueinander. Alle schwa im Arsch. Der Bub ist schon wieder so wie Katz da im Zimmer. Pickelt in der ganzen Wohnung mit Chick. Ja, der Bub soll sich auch mal was anziehen. Alter, wie viel Käfer haben wir leicht? Schau dir das mal an. Voll die Krätze, Alter. Und warum hat der keinen Spaß? Hey! Da ist er schon wieder! Ist das der Harvey von gestern? Flirten an, aber Vollgas. Handschlag. Gefällt mir. Mit der Grippe, ja, wurscht, red mit ihm. Gib ihm ein Trinkgeld. Ja, gib ihm ein Trinkgeld, dann halt er die Gosch. Ja, der will nur. Ja, gescheite 10 Dollar. Ja, Alter, wo? Ah, 10! Gib ihm 10. Der vermisst unser Haus schon. Hey, Guys, wir müssen uns wieder mal ein bisschen um die Käfer kümmern. Welche Käfer? Alter? Ja, oben die alle, was vor der Haustür da umkreist. Das sind unser vierter Sim. Das gehört dazu. Der Hund ist so schwa im Arsch. Schau, der kommt nicht mehr. Ja, die haben so schwa gesoffen. Überreden zu. Jetzt, die muss einmal in die Schule gehen. Lass einmal. Also sie geht auch in die Schule? Na, sie geht nicht, oder? Sie geht nicht in die Schule. Ich glaub nicht. Ja, dreimal Kamera. Was ist mit dir? Nein, sie geht auch nicht in die Schule. Ja, schau sie mal an. Was ist mit dir? Ey, da liegt die Rechnung am Boden. Lass sie mal zahlen, damit sie zumindest irgendwas macht. Nein, aber die soll ja mal in die Schule gehen. Ja, sie geht nicht in die Schule. Die geht nicht mehr in die Schule, weil sie es nicht mehr zahlt. Ja, aber die war gestern auch schon in der Schule. Ja, sie zahlt heute nicht mehr. Sie steht vielleicht im Auto. Kann er bitte endlich in die Schule gehen? Schau, sie wieso ist der Kochhauben? Wieso ist bei ihm ein Kochhauben? Ah, es ist Schulmütze, Entschuldigung. Was ist mit dir? Verarscht mich oder zu Vollgas, dass ich entschuldigen muss? Ja, sag ich bitte. Du, ich hol jetzt en Kammerjäger, das reicht mir. Alter, mit der Olga freut mer uns voll. Nicht so schwarz die Schuh. Wir können die Olga nicht anrufen. Nicht? Nein. Ja, dann suchen wir's in unserm Telefonbuch raus. Ja, ja, voll. Ja, voll. Komm, X. X. Jetzt gehst du zum Telefonbuch. Rechts, nicht rechts. Olga. Ich weiß nicht mehr, wie's genau. Olga Hollmann aber. Die Olga. Jawohl! Da ist die Olga. Servus, Olga! Anrufen, Sim, Olga Wagner. Wer ist denn gleich? Achso, der Kammerjäger. Das ist ja abgemacht. Ruf an die Olga. Ja, gescheit plaudern, ne? Nein, einladen! Die kommt ja nicht, wenn mer's nicht denken. Kommt die. Nein, die kommt nicht. Doch, der Max sagt. Stell dir vor, du rufst wen aus dem Telefonbuch an und willst einfach nur plaudern mit dem. Geht einfach, wenn es ist. Wir sind Rat auf Draht, ne? Aber dann halt eh schon Minus. Ich habe die Viecher abgemurkst. Ja, das gefällt uns. Ja, dann schleich dich halt wieder. Wie heißt denn du überhaupt? Was liegt denn eigentlich für ein Scheiß am Boden? Schau das an. Gescheit Zeit. Okay, lass die Tochter mal. Alter, was ist, ah, das ist der Beetlewagen. Lass da mal ein bissel zusammenräumen, oder? Jetzt saufen wir uns gescheit an. Nein, nur Get a little bit past. Weil um 10 in der Früh kann man sich schon mal eins einstellen. Ey, wir sind befördert worden! Zur Tankstelle! Tankstellenwartin! Au, au, au! Raise the roof! Das gefällt mir. 22 Uhr bis 3 Uhr müssen wir arbeiten. Voll geschissen. Oh, es bleibt bei der scheiß Arbeitszeit. Ey, aber da muss die Tochter einfach immer Party feiern. Ja. Wenn die Mutter weg ist. Das sauft eh schon. Wir haben schon wieder Rechnung gekriegt. Was ist denn da los? Da eigentlich am Boden da. Ja, irgendwelche Rechnungen. Nein, oder? Ah, ich hab jetzt seine Hausaufgaben. Na, für den war er zu besoffen. Das geht sich heute nicht mehr aus. Das war nicht mehr drin gestern. Schau, sie sauft schon wieder früher. Jawohl. Ja, und taugt. Voll am Zieger. Stell dir vor, du fährst um 12 Uhr. Ja, jetzt lass mich ein Auto spritzt fahren, komm. Besoffen fahren. Komm, aufs Auto, aufs Auto, aufs Auto. Ja, sicher. Scheiß auf den Computer. Spritzt du. Spritzt du, gescheite Spritzt du. Mutter weiß von nix, die Tochter hat heimlicher Alkoholismus, wir fahren eine Runde. Wenn du so viel das Fassel vor der Haustür steht, irgendwie muss. Ja, Alter, lass sie vorher ins Koma saufen und dann fahren wir eine Runde. Das war lustig. Ja, dann, ja, aber dann liegt's wieder am Boden, dann ist genauso, ja, schau, morgen schon wieder gut. Nein, das passt schon, jetzt fahren wir frisch. Schau mal, wie sie jetzt Ängste vor der Party hat. Finde ich echt ganz geil. Öde Party veranstalten. Ja, ja, die machen eh die besten Partys, Alter. Die Veltliner-Partys sind doch die besten. Ja, das Gleiche. Jawohl. Gescheite Randtour. Der hat einen Sound. Ich hätt so geil gefunden, wenn sie jetzt einen Whisky rumführen. Geh hopp, Dresden. Geh, kommst mit der Kio rein. Bis um 3. Aber das wird um 3, dann kannst du nach der Hocken nicht mehr saufen gehen. Ja, sicher. Ja, vor der Hocken saufen gehen. Rufen wir einen von diesen Pferdevisagen an und schnackseln mit dem Vollgas und das darf ich voll sein. Ruf einen von den Pferdetypen an. Dafür, dass der Lama knackselt, musst du eh gescheit ausgerufen sein. Außer du bist der Erdogan, laut Jan Böhmermann. Der schreibt sich was da beim Ausstellen. Okay, aber wie gesagt. Wie lange ist der eigentlich in der Schule? Das ist ja abartig. Jetzt rufen wir. Der hat den ganzen Tag in der Schule. Ja, der schlaft. So, das erste Lama, das ich finde, ruf ich an. Wie heißt der? John Lambert. So, und sie ruft jetzt ein Taxi, um gescheit fortzugehen, oder? Sie ist voll auf der Welle. Um 2 kann man schon mal fortgehen. Ja, kann man schon mal fortgehen. So, die muss aufs Klo. Ja, dann geht's fort. Dann drückst du das Knöpfchen. Ja, auch schon wieder. Los. Oh, hey, hey, Gusi. Was? Aufs Telefon. Ja, das weiß ich schon. Jetzt lass mal aufs Klo gehen. Na, warte, das sind wir die Tochter, gell? Ah, ja, ja. Wollten sie mit der Mutter machen, oder? Nein, nein. Ach so. Gescheit um ein Date bitten, ne? Die Olga. Oder irgendein Haberer, der was uns nimmt, ein Postler. Nein, das muss schon eine Frau sein. Ja, aber wir brauchen nicht alles für Lesbische. Doch. Wen? Wie kennt das? Du hast der Muas Pferd an. Nein, ich glaube nicht. Okay. Ah, sauf dich an, sauf dich an, sauf dich an. Ja, voll Frust. Sauf dich an. Ja. Gottes Willen. Da geht es. Ja, ich weiß eh. Dieses Sims. Get fucking drunk. Schon gespielt, Alter. Stell dir vor, du fährst um 2 bei so einer Wohnung vorbei, steht einfach ein 50er Fassel und irgendein Knocker, das ist Wie eine Pütz. Dann bleibst du sowieso. Schau dir die an. Die Hand schmeißt auch schon wieder. Und warum sind die eigentlich alle immer nackert? Ja, der Bu ist daheim. Jawohl, den brauchen wir. Alter Schwede.